Moin, ich habe meine Mystery Box von pflanzeplus.de ausgepackt. Wie ihr sehen könnt, ich könnte mich jetzt hier schön hinter 8 verschiedenen Pflanzen verstecken. 8 Pflanzen habe ich bekommen für 30 € und tatsächlich muss ich sagen, ich habe keine Schäden an den Pflanzen jetzt so auf den ersten Blick feststellen können. Und ich habe auch, was mich persönlich sehr überrascht hat, nicht irgendwie so kleine Mini-Pflanzen bekommen, sondern wie ihr sehen könnt, auch schon etwas größere Pflanzen. Wenn ihr das im Einzelnen nochmal sehen möchtet, dann schaut euch gerne mein Video dazu an.